Leute, es ist mal wieder soweit. Willkommen zurück bei Big M und einer neuen Challenge. Wir sind bei Gennaro, dem Gastro-Influencer. Das heißt, es wird italienisch, es wird Pasta geben. Wie die Challenge aussieht, was uns erwartet, das erfahrt ihr jetzt. Viel Spaß, let's go! Leute, damit nochmal herzlich willkommen zurück bei Big M. Wir sind in Frankfurt bei Gennaros und natürlich dem Gastro-Influencer selbst mit dem Namen Gennaro. Viele von euch kennen ihn vielleicht, TikTok, Instagram-Star, und den darf ich heute bei uns im Video begrüßen oder umgekehrt, er darf uns heute begrüßen, denn er hat uns herausgefordert und damit begrüße ich herzlich Gennaro. Mein lieber... Hi Big Man. Big M. Big M, genau. Hi. Big N wegen Big Noodle könnte auch nachher stimmen, denn eins sei schon mal, glaube ich, gesagt, du bist bekannt für legendäre Pasta und italienische Küche. Bevor wir weiterreden, ich würde sagen, wir nehmen erstmal Platz, ja, und dann erkläre ich dir das Weitere. Also erstmal ankommen, sagst du, vielleicht auch einen kleinen Espresso und Cappuccino wie beim Italiener. So, aber danach. Ach, danach machen wir eine Espresso. Stimmt, erstmal das Aperitivo. Okay. Also volles Programm, mein Ich bin gespannt, mein Bester. Big Noodles, was habe ich für dich vorbereitet? Jo. Also, du bekommst einmal die Tagliatelle alla Bolognese aus Rind und Kalb. Ja. Dann bekommst du die Pappardelle mit geschmorte Rinderbäckchen. Boah, geil. Rinderbäckchen ist meins. Ja, wir haben sie extra für dich 6 Stunden lang schmoren lassen. Danke dafür. Und dann bekommst du Spaghettoni, die berühmten Spaghettoni mit Garnelen. Das ist tatsächlich, und das kann ich euch mal sagen, meine Lieben, das erste Mal gewesen, dass ich auf dich aufmerksam geworden bin, vor ein paar Wochen. Denn du hast ein Video auf TikTok gepostet, was relativ viral gegangen ist und mich viele markiert haben, wo du sagst, wer schafft das? 1 Kilo Gambas Garnelen auf der Pasta. Und da habe ich dich das erste Mal gesehen, habe dann auch gesehen, dass du auch, ich sag mal, viel machst auf TikTok und Instagram. Und da dachte ich mir, weißt du was, wenn ich in Frankfurt bin, ich sowieso öfter, wenn ich mal was Bock habe, und du hast gleich gesagt, den fordere ich heraus. Und das sind die wahrscheinlich mit dabei, ne? Ja klar, geil. Und das ist der beste Beweis. 1 Kilo Garnelen mit Nudeln, also das heißt, dass du hast alleine schon, ja, also ich denke mal, du bekommst einen Teller mit gute 6 Kilo Pasta. Ist das dein Ernst? Ja. Du hast schon zu viele Videos von mir, glaube ich, gesehen, ne? Na gut, ich möchte, dass du gewinnst. Aber ich will schon sehen, dass du 6 Kilo verdrückst. Also auch jetzt unabhängig davon, dass ich das erste Mal hier bin, glaubst du das? Oder hast du das von Anfang an die Videos geglaubt oder hast du erst Skepsis? Nein, ich habe es geglaubt. Okay, krass. Ich habe es geglaubt, muss ich ehrlich sagen. Okay. Sonst hätte ich dich nicht eingeladen. Also okay, oder nicht herausgefordert, sagen wir es mal so. Es ist aber auch ein Genuss. Ich muss auch sagen, es macht Freude und es ist auch ein Genuss zu sehen, dass sich jemand so viel Zeit für Essen nimmt. Okay, danke schön, ja? Das freut mich sehr. Nee, ist auch so, weil ich bin ein Genussmensch und eigentlich haben wir auch das Ganze für junge Leute gemacht, damit sie sich Zeit nehmen. Ja. Und ich finde das großartig, was du machst. Okay, also du hast ja gerade schon mal ein bisschen geteasert, 6 Kilo, wie sieht die Challenge aus, die du mich hier quasi herausforderst? Also, ich würde sagen 6 Kilo, 60 Minuten. Okay. Und wenn du schaffst, wie lange habe ich noch Vertrag? Ich habe noch 9 Jahre Vertrag. Also du hast 9 Jahre, kannst du hier essen und trinken, was du willst. Also kostenlos Essen für die Ewigkeit, dann hast du keinen Nachwuchs, der dafür sorgen kann, dass ich danach noch, ich sag mal, hinkommen kann. Ich weiß ja nicht, dann bin ich 71, ob ich dann noch Gastronom bin, weiß ich nicht. Ja. Aber vielleicht gilt es dann bei mir zu Hause, dann musst du halt bei mir nach Hause kommen. Ja, du machst auch Videos zu Hause, passt da mal ab und zu, habe ich glaube ich gesehen, also. Dann machst du so, ne? Meine Lieben, da würde ich sagen, Gennaro, ich nehme die Challenge an. Zum einen freue ich mich, dich kennenzulernen, dein Essen zu genießen und auf 6 Kilo Pasta kostenlos essen in Frankfurt. Dann lass uns loslegen. Yes! Let's go! 6 Kilo. Ja, okay. Du hast nicht zu viel versprochen, du hast nicht zu viel, ich sag mal, aufgelegt. Was haben wir alles jetzt hier, die verschiedenen? So, hier haben wir, die Garnele. Da war die Garnele schon. Ja. Ich lege sie mal noch so halb. Du siehst, die waren ganz frisch. Ja, ne? Ja. Ich freue mich. So, hier haben wir dir gemacht Pappardelle mit geschmorte Rinderbäckchen. Ja. In der Mitte hast du Spaghettoni mit Garnelen. Ja. Und hier haben wir den Klassiker Tagliatelle Bolognese mit Rind und Kalb. Ich frage dich nachher mal, was dein Favorite ist, weil ich will es nicht vorher wissen, weil ich mir da immer sehr gerne objektiv selber versuche, einen Geschmack zu machen. Aber ich bin gespannt, ob dein Favorite mit drauf ist, was dein Favorite von den 3 dann ist und ich sag mal, was in Zukunft möglicherweise mich noch erwarten könnte oder nicht. Aber jetzt erstmal, mein Lieber, nehme ich die Challenge an. 60 Minuten kostenlos Essen für die Ewigkeit, ich freue mich drauf. Freiheit für die Gummibärchen. Habe ich da gerade auch schon lesen, geiles Bild. Ja. Ja. Also,
Genießt das. Dankeschön. Damit ist alles angerichtet für die legendäre 6 Kilo Gennaro Pasta Challenge. Deswegen kostenloses Essen für die Ewigkeit. 60 Minuten haben wir Zeit. Ich bin gespannt. Auf geht's in Stempel Nummer 40. Viel Spaß. Let's go. Oh, schmeckt das geil. Bolognese, I love it. Könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, jetzt schon mal. Was wäre ich Stand jetzt, ohne das probiert zu haben, euer Favorite? Bolognese, dann mit den schönen Rinderbäckchen hier oder doch die Garnelen. Schreibt es gerne mal rein, bin gespannt. Gehen in die nächste rein. Jetzt gehen wir mal in die Rinderbäckchen. Geil. Ah, Leute, das mit den Rinderbäckchen ist ja richtig geil. Erinnert mich so richtig an, ja, geschmortes, schönes Fleisch. Boah, das hat Punch. Also, das wäre auf jeden Fall, glaube ich mal, für viele, die Bolognese mögen, aber, glaube ich mal, so einen nächsten Step versuchen möchten, weil das geschmacklich natürlich noch mehr so Fleisch, geschmorte Power hat. Also, wer geschmortes Fleisch liebt, das mit der Pasta, wir haben hier Frühlingszwiebeln noch mit dabei, das kann ordentlich was. Ich glaube, mein Favorite, der könnte tatsächlich jetzt kommen. Und damit hat Gennaro mich nämlich auch hier hinbekommen. Mit einem geilen Pasta-Video. Probieren wir mal. Hier vorne. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Stand jetzt schon meine Lieblingspasta, sage ich euch ehrlich. Die mit den Garnelen, Halleluja, das ist meins. Schön, richtig schön frisch, leicht bekömmlich, mit Tomaten dabei, schöne Kräuter und dann der schöne Scampi-Garnelengeschmack. Meine Lieben, ich liebe Scampis, ich liebe Meeresfrüchte. Das ist meine Pasta. Wie ich immer sage, Top 3 Pastas bzw. Top 3 Essen für mich: Fleisch, Sushi, Pasta und dazu zählt Meeresfrüchte, Seafood, egal was drauf ist. Ich könnte mir jetzt tatsächlich hier noch vorstellen, wenn er das hat, so die noch mit Aioli ein bisschen zu dippen, weil hier fehlt mir jetzt so ein bisschen, wenn ich die einzeln rausnehme, nochmal dieser Punch von der Soße, sag ich mal, mit so Aioli, Knoblauch, wo ich die nochmal so dippen könnte, wie geile Garnelen. Ha, meine Lieben, ich würde sagen, damit ist alles angerichtet für eine geile Pasta-Challenge. 60 Minuten haben wir Zeit, 5 Minuten sind schon rum. Ja, wir gehen rein. Let's go. Zehn Minuten sind tatsächlich schon von der Uhr und wir haben ein bisschen was schon vor uns bzw. abgearbeitet. Bolognese mit Parmesan oben drüber. Bin tatsächlich auch eigentlich eher der Fan früher, der Bolognese auch gerne mal ohne Parmesan gegessen hat. Dann die Rinderbäckchen, sehr, sehr geil. Ich habe gerade die ganze Zeit überlegt, weil wir viele internationale Gäste mittlerweile haben, was Rinderbäckchen auf Englisch heißt. Beefbäckchen? I don't know. Und die Garnelen. Wobei ich sagen muss, die Garnelen richtig, richtig geil. Oh, geil, mein Lieber. Ich habe es gerade erwähnt, die Scampis sind mit eines meiner Favorites. Und dadurch, dass manche noch so in der Schale sind, kann man glaube ich, noch so einen geilen Tipp. Ist das Cocktail? Nee, das ist selbstgemachte Mayonnaise mit Peperoncino. Selbstgemachte Mayonnaise? Sehr geil. Danke dir. Werde ich Gerne. mir nochmal genehmigen lassen. Also, zum richtigen Zeitpunkt ist der Mann gekommen, schaut ein bisschen zu und lässt uns weiter in Ruhe hoffentlich das Ganze auch in der Zeit genießen. Dabei können wir das Ganze jetzt gleich direkt mal mit den Garnelen versuchen. Probieren wir. Das ist das, was mir noch gefehlt hat. Könnt mir noch eine kleine Knoblauchnote mitgeben, aber ohne Schärfe dazu, merke ich. Da kriegen wir den Garnelen mit runter. Also, meine Lieben, ihr seht's, Zeit schreitet voran. Weiter geht's in die XXL Pasta Challenge. ...20 Minuten von der Zeit, ein Drittel ist sogar tatsächlich schon weg.
Und man könnte denken, Pasta wird nicht weniger, ne? Weil es auch so viel ist. Mein Gefühl ist es auch wirklich so. In meinem Bauch wird es immer mehr. Also ich merke halt dann auch wieder, wie Pasta stopft. Aber geschmacklich, dadurch, dass wir auch die Heizplatte haben, ist es natürlich weiterhin absolutes Highlight, ne? Und schön heiß. Gerade mal auch gefragt, viele von euch haben geschrieben, wie gesagt, schreibt es gerne mal rein. Mein Favorite, die Garnelen. Viele, ich sag mal gerade männliche Zuschauer, auch im Livestream schreiben, sind eher so der Fleisch, Richtung Rinderbäckchen-Fan. Mit der einfachen Begründung kann ich auch tatsächlich nachvollziehen. Die Rinderbäckchen sind nicht mal eben und isst man jetzt nicht auch alle Tage. Vielleicht im Gegensatz zu einer Bolognese, wobei die natürlich mit dem Rind und mit dem Kalb noch was Außergewöhnliches ist. Aber ich bin und bleib einfach weiter so der Scampi- und Seafood-Fan, ne? Viel leichter als die anderen, jetzt gar nicht von den Spaghetti, sondern einfach vom Geschmack her. Mit den Tomaten harmoniert es aber super mit den Kräutern. Ich glaube, das Einzige, wo ich mir jetzt hier noch so ein bisschen da was vorstellen könnte, wäre wie gesagt wie mit dem Dip. Noch so eine kleine, leichte, dezente, für den Geschmack Knoblauchnote. Muss nicht sein, aber wäre einfach so bei mir immer so ein bisschen bei Seafood mit dabei. Aber wie gesagt, das ist glaube ich auch so die, ich sag mal hoffentlich jetzt bald auch anstehende Sommerzeit. Perfekte Sommerpasta, ne? Auch so für den Mittag, wo man sich nicht so schwer fühlt, weil ich merke halt schon, die Rinderbäckchen, Halleluja, seht ihr, wie viel Fleisch das ist. Das ist natürlich schon, ich sag mal, allein 1 Kilo Fleisch hier mit der Soße und dann noch die 1 Kilo Nudeln auf der Seite, das ist schon ordentlich, ne? Ich sag mal, so eine knappe 3 Kilo Pasta, wahrscheinlich sogar schon ein bisschen mehr, haben wir schon intus. Und dementsprechend merke ich gerade, dass vor allem die Bäckchen, boah, Halleluja, die waren ordentlich mächtig, wie ich vom Geschmack her schon gesagt habe, aber natürlich auch richtig reingekickt haben. Boah, habe mir jetzt noch 1, 2 Scampis vorne gelassen, weil die für mich in Anführungsstrichen am leichtesten essen ist. Ich denke mal auch die Parmesan bzw. Bolognese Parmesan, auch die wird noch relativ, ich sag mal in Anführungsstrichen angenehm zu essen sein. Was heute wieder so ein Gamechanger ist, dass wir unsere Wärmeplatte mitgenommen haben. Denn dadurch ist es wirklich, ne, wie man es teilweise noch sieht, gerade jetzt da, ich sag mal hier auf dem Boden, noch richtig schön am Dampfen und heiß. Boah. Und zumindest damit auch noch richtig schön geschmackvoll weich und super genießbar, ne? Also eine tolle Challenge, ein tolles Essen, was man jetzt schon mal sagen kann, unabhängig davon, wie es gleich wird. Auch wenn die halbe Stunde jetzt wirklich noch, die wir unterschritten haben, ordentlich wird. Aber ich gebe mein Bestes, meine Lieben. Weiter geht's in die Rinderbäckchen, in die Bolognese und natürlich auch noch in die ein oder andere Scampi-Pasta. Einer von euch hat es gerade schon geschrieben im Stream. Ich will die Gabel rotieren sehen. Die Zeit läuft. Ich rotiere die Gabel gleich weiter. Ich wollte nur kurz mal wieder abholen. Den einen Scampi haben wir da vorne. Ich glaube, das müsste unser letzter groß. Ah ne, falsch. Hier liegt noch ein zweiter. Das sind die Scheiben. Die Rinderbäckchen habe ich soweit durch. Größtenteils. Ich sag mal 1, 2 Nudeln davon noch. Habe gerade auch mal die Leute gefragt, wie es so aussieht, was deren Lieblingspasta ist. Auch da gab es keine klare Meinung. Ne? Also viele klare Spaghetti-Liebhaber. Rigatoni haben viele geschrieben. Linguini. Was ich gar nicht verstehen kann, ist quasi Fusilli-Nudeln. Die sind für mich absolut, sag mal, klein und lame. Irgendwie trifft es dazu, wie ich sonst mal gerne sage, ich stehe auf dreckig und mächtig. Aber klein und lame bei Fusilli passt gar nicht für mich. Ja, schreibt es gerne mal rein, was bei euch der Favorite ist. 18 Minuten haben wir noch, wird sportlich. Deswegen, wie es ihr schon in den Chat geschrieben hat, oh, verschluckt, an der Nudel die Malchicken geblieben ist. Ich lasse die Gabel weiter rotieren und rotiere das Essen weiter darauf. Meine Lieben, rein geht's. Ein bisschen Pasta ist noch da, ein ganzes Scampi ist noch da. Ich denke mal, jetzt haben wir genau das, wovon ich oftmals rede. Wir werden dreckig, wir werden wild. Ich denke mal, alle 3 verschiedenen Pastasorten sind jetzt so ein bisschen gemischt. Und ich sehe hier noch so ein bisschen Rinderbäckchen. Ich sehe noch ein bisschen Bolognese, Parmesan, Tomaten und natürlich noch ein Scampi. Das heißt, jetzt trifft gerade italienische, kulinarische Geschmacksexponenten von allen Seiten aufeinander. Aber auch ich komme gerade auf das drauf, weil es immer mehr wird. Aber es ist ein toller Sport heute Livestream. Vielleicht werden wir auch noch ein bisschen dreckig. Machen uns einfach hier noch mal ein bisschen Soße. Was denn? Hä? Jetzt zum Ende, vielleicht flutscht es noch mal ein bisschen besser. Einfach mal hier so ein bisschen Soße drüber. Probieren wir mal. Vielleicht haben wir da die Big M-Variante. Wer weiß. Werde ich euch jetzt sagen. Na, war vielleicht jetzt nicht die beste Idee. Ich würde sagen, die Pasta
Kombination und Kreation lassen wir weiter dem Gennaro, denn das kann auf jeden Fall gut. Aber es flutscht ein bisschen besser. Rein in die letzten paar Minuten. Also meine Lieben, damit gehen wir in unsere letzte gehobene Gabel. Ich glaube nochmal mit allen Geschmäckern rein, weil ich sehe noch so ein Stückchen Rinderbäckchen. Ich sehe noch ein Riesenstückchen Scampi. Und ich glaube, wenn ich mich nicht irre, ist da auch noch das eine oder andere Stück von dem Parmesan Bolognese drauf. Sehr geil. Ups. Damit haben wir noch mit knappen 2 Minuten Restzeit die Gennaro 6 Kilo Pasta Challenge geschafft und uns damit, wenn ich nicht ganz falsch liege, Stempel Nummer 40 in unserem Big M Lifetime Pass gesichert. Pasta für die Ewigkeit in Frankfurt. Bei keinem geringeren als Gennaro, Gastro-Influencer, TikTok, YouTube, Instagram. Meine Lieben, ich kann nur eins sagen, Halleluja, war das geil. Aber bevor ich zu viel sage, würde ich sagen, suchen wir Gennaro auf und schau mal, was der zu unserem Spektakel und ich auch noch abschließend zu seinem zu sagen hat. Oh, ich kann mich kaum bewegen. Oh, Dankeschön. Oh, da ist er, meine Lieben. Ich kann gerade so bleiben, ja. Was tut gerade gut. Ach, mein Lieber, ich bin geschafft. Respekt. Dankeschön. Wow. Dankeschön. Wow. Aber ich kann es gleich nur zurückgeben. War sehr lecker. War mein Vergnügen. Vielen, vielen Dank. Jetzt die Frage, die ich zu Beginn eigentlich schon stellen wollte, aber ich mir noch ein bisschen nach hinten geschoben habe. Ich sag mal, von den dreien jetzt, was wäre dein Favorite? Rinderbäckchen. Es haben so viele geschrieben, auch im Chat jetzt gerade, im Livestream, weil sie halt auch sagen, es ist jetzt keine Pasta, die man alltäglich isst. Genau, ja. Wahrscheinlich die auch nicht mal eben gemacht ist. Ich sag mal, klar, jetzt auch ne, die Bolognese von dir ist wahrscheinlich auch noch was anderes, als wenn ich mir die zu Hause mache, so ungefähr mal eben. Für mich persönlich war die Scampi am besten. Ich liebe einfach wirklich Meeresfrüchte. Für mich hat sie auch den meisten unterschiedlichen Geschmack gehabt, weil du die Kräuter hast, du hast Scampis, du hast Fisch, du hast Pasta und bei den Rinderbäckchen hast du, gerade wenn es auf viel ist, einen relativ, ich sag mal, intensiven Geschmack, Ja, ne, absolut. weil die auch sehr mächtig ist. Also ich habe auch gemerkt, dass die und auch die Bolognese mit dem Parmesan auch mächtiger waren und die ist für mich so, ich sag mal, so eine, ich esse gern viel und dadurch immer noch so in Anführungsstrichen leicht bekömmlich immer, weißt du? Deswegen war für dich sie mein Favorite, weil die Scampis auch noch so schön groß waren, weißt du? Ich esse viel. Ja. Leute, 6 Kilo? Ja, ich fühle mich aber auch gerade wie eine 6 Kilo Pasta. Und jetzt, ich sag mal, abgesehen von den dreien, was ist deine allgemeine Lieblingspasta? Da bin ich sehr, sehr einfach. Ich esse sehr gerne Spaghetti mit pikanter Tomatensoße und auch gerne, wenn die Tomatensoße so richtig gezogen ist, Okay. null Flüssigkeit Ja. hat. Also so eine fast frittierte Tomatensoße. Okay. Und die schön scharf, Geil. das kann ich jeden Tag essen. Es ist Wahnsinn, ne? Auch wie unterschiedlich die Vorlieben, die Vorzüge bei Pasta sind. Ne? Viele haben geschrieben, sie mögen Spaghetti, sie mögen Rigatoni, Tagliatelle. Ich habe sogar Fusilli gelesen, bin ich gar nicht der Fan von. Ich auch Aber nicht. dann auch und die Unterschiede, ich sag mal Carbonara, Bolognese. Ne? Also da gibt es so die krassen Unterschiede, weshalb es für mich immer meine Top 3 weiterhin bleibt. Eine geile Pasta gehört irgendwie immer überall dazu. Und ich sag mal, da ist, glaube ich, immer für jeden was vorhanden. Ne? Ja, absolut. Du hast wohl ein Dessert, was irgendwie mit Früchten oder sowas ist? Beeren, irgendwas? Kann das sein? Ach, Pavlova. Bin was. gleich wieder da. Jetzt gibt es mal eine kleine Nachspeise. Das ist Pavlova, das ist Baiser gebacken. Trocken gebacken mit einer schönen Vanillecreme, auch ein bisschen Obst als Deko. Ich glaube, ich habe es noch nie gegessen. Ja, dann wird das jetzt das erste Mal. Irgendwann ist immer das erste Mal. Also freue ich mich mega drauf. Vor allen Dingen, was ich toll finde, dass, ich sag mal, du jetzt auch mit mir das Ganze präsentierst und zeigst. Jawohl. Weil du hast ja auch gesagt, du hast erst bevor du gekommen bist, erstens wusstest du nicht, dass ich heute komme. Ja, also was für eine Überraschung heute. Ja, das ist wirklich, da kriege ich ja direkt einen Schweißausbruch. Genau, wenn ich ne? so die Und Minuten- was mich halt gleichzeitig freut, dass du wirklich ein Fan und auch ein Zuschauer bist, der gerne auch die Videos schaut und dann, ich sag mal, von deinem Chef überrascht worden bist, der dir nichts gesagt hat, ich heute komme. Ob das jetzt bewusst oder unbewusst war, ist ja was anderes. Ja. Aber umso mehr freue ich mich jetzt, dass du, hast du gemacht auch, ne? Das habe ich jetzt Von gemacht. wirklich dann, sage ich mal, nicht nur einem Chefkoch, sondern auch von dir persönlich als Fan mal was zu probieren. Ich bin sehr gespannt. Oh, es ist hart? Das musst du richtig reinhauen. Ach, krass. Ach, und dann kommt eine Oh. Jawohl, genau. Boah, hab ich noch nie gegessen, glaube ich. Ja, das ist auch der blanke Zucker. Das passt ganz gut in deinen Ernährungsplan, glaube ich. Ja? Lass dich schmecken, mein Lieber. Was ist das für eine Sahne? Das ist eine schöne Vanillecreme.
Die Franzosen sagen Creme Pâtissier dazu. Ist einfach wie so eine Art Vanillepudding mit Sahne aufgeschlagen, mit Eiweiß und Zucker und nochmal Vanillesoße dazu. Das ist meins. Ja. Oh, das ist meins, mein Lieber. Das freut mich Wir sehr. verstehen uns. Ich weiß, warum du Teil der Community bist. Also da geht gerade bei mir alles steil. Jawohl. Also da kann man gerade alles wortwörtlich nehmen. Da geht gerade alles steil, weil es so süß ist und so Ja, geil schmeckt. mit dem Eiweiß geht ist auf jeden Fall steil. Ja, glaube ich. Alter, diese Vanillecreme. Ja. Am Anfang habe ich erst gedacht, das wäre wie so eine Art weicher Pancake. Weißt du, was ich meine? Weil es Jawohl, so ein bisschen jawohl. wie Pancake aussieht. Hier so der Teig. Aber es ist wirklich so eine harte Furztrocken gebackene Genau. Baiser. Baiser. Ja. Aber dann hast du halt wirklich diese Creme, Vanillecreme. Und dann noch unten so eine Art, ist auch noch Vanillesoße, Ja, ne? genau, das ist eine schöne Vanillesoße on top. Boah. Ja. Drachenfrucht? Drachenfrucht, genau, die lilane. Also ich bin also phänomenal, dass du das jetzt so ganz entspannt. Wirklich, also Chapeau, wirklich. Du hast es. Du kannst gerne hier bleiben, aber du musst noch mal wiederkommen, weil es wäre nicht schlecht, wenn du das Buch mitbringst und mir dann gleichzeitig die Unterschrift. Freiheit für die Gummibärchen, und das musst du jetzt mal erklären. Was hat es damit auf sich? Also, Freiheit für die Gummibärchen ist aus der Zeit, als meine Kinder noch klein waren. Da hatte ich meine Kinder einmal in der Woche für mich ganz alleine. Und als die Mama das Haus verließ, haben meine Kinder dann zu mir gesagt, Papa, Freiheit für die Gummibärchen. Und dann haben wir Gummibärpackungen aufgerissen und vom Boden gegessen. Das ist Freiheit für die Gummibärchen. Die müssten meine Fans sein, da müsste ich mit dabei gewesen sein, weil auch bei mir gab es keinen Halt vor Gummibärchen. Kann ich euch ehrlicherweise sagen. Na, wunderbar. Genauso wie ich jetzt sagen kann, dass es keinen Halt vor diesem Dessert gibt, meine Lieben. Vielleicht machen wir die nächste Challenger so 5 Kilo Gummibärchen. Ich bin mit Haribo im Austausch, mein Lieber. Das also so viel sei schon mal gesagt, aber auch hier kann ich mich gerne auf eine Sache einlassen. Mein Lieber, ich danke dir für Stempel Nummer 40. Dir danke ich für eines der tollsten Desserts, was ich wirklich bisher genießen durfte. Vielen lieben Weil Dank. es, ich sag mal, abgesehen von einem Lava Cake Schoko, für mich gerade in die ganz andere Richtung Süße geht und wirklich was Vanille etc. pp. Angeht, gerade eines wirklich der tollsten Sachen, die ich gerade esse. Dann auch von einem Fan. Mein Lieben, ich bedanke euch vielmals. Also, Jawohl, wir bedanken besser uns. geht's nicht. Geile Pasta-Challenge, Jawohl. kostenlos in die Ewigkeit. Und dann noch ein treuer Fan-Supporter mit einem geilen Nachtisch. Jawohl. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön fürs Liebe Hier Grüße, sein. ne? Dankeschön. Ciao, ciao.